Entschuldigung, hab ich dir auf dem Fuß gestanden? Nö. Pass auf, Uwe, hinter dir ist Amelie. Tami, hör auf. Tami. Hey, hör auf, du meckern. Ist gut, ist gut. Geh doch mitspielen, geh mitspielen. Tami, spiel mit deinen Babys. Los. Hab Papa mitgebracht, ne? Ist das nicht Tami? Danke Tami. Hahahaha. Halt, du, du bist schon der Maus, Dicke. So, dann werden wir die nachher mal langsam einsammeln und dann werden wir so... Hast du nur oben? Nö und? Oh, dann sind wir ja schon... Oh, dann sind wir ja schon... Tami. Tami.